Hallo zusammen, da ist der Crown Cletus oder der Chris. Wieder mal mit einem Live-Commentary. Lang ist es her, wo ich das gemacht habe. Und der Grund für das sind einerseits die neuen Maps. Und zwar, wie ihr hier seht, oben Sanctuary Domination. Das ist eine Karte, die in Tibet spielt. Ich habe bisher noch nicht auf der gezockt, aber auch schon ein paar Videos gesehen. Und die andere Map ist Foundation, irgendwie so eine Betonfabrik oder so in Korea. Sieht auch noch schnittig aus, aber ich würde sagen, schauen wir uns doch zuerst mal Sanctuary an. Jetzt, das ist eine Map, die einige weitläufige Flächen hat und auch viele Gebäude, wo man sich drinnen aufhalten kann. Also abhängig von der Klasse, die man wählt, sollte man sich am einen oder anderen Ort aufhalten. Ich nehme aber meine neue Lieblingsklasse im Sinn der Perks. Ich finde nämlich, Recon ist hure praktisch, indem dass man Gegner kann markieren kann, nämlich auch die Assassin-Flöten. Und ja, mit Hardline bekomme ich dann immer noch einen Assist und so. Und Marksman ist mehr immer gäbig, wenn man so ein bisschen eben weitläufige Gebiete hat. Jetzt hier unten kommen sie gegebenenfalls raus. He? Ich bin mir nicht sicher, was wo abgeht. Ich bin doch ein bisschen planlos, sehe ich hier gerade. Ich höre hier einen rumsäckeln. Shit! Ey. Hure Schwein, leck du mir am Anus. Also gut. Mal schnell weiterziehen, schauen, dass wir hier nicht sterben. Da scheint. Okay, dort auf der Brücke ist einer beim C. Schnell schauen, dass wir hier nicht gerade abkassiert werden. Der Typ ist immer noch irgendjemand dort, hä? Ja, ah, hinter mir war auch einer gewesen. Super, ja. Oh, ist gut, startet gerade auf. Dieser Wichser war dort hinten gewesen, ja. Ah, shit, der hat auch abkassiert. So, aufpassen. Jetzt habe ich eigentlich gar keine Ahnung, wo du. Ah, dort ist er. Das hat es nicht gebracht, hä? Oh, von hinten jetzt auch noch einer. Ja, super, weißt du. Soll die Scheiße. Schön gefickt. Also. Hey, nein, das kann doch nicht sein, dass ständig einer wieder aufs A drauf springt. So, der Typ ist markiert und abkassiert. Hey, nein, jetzt hat es mir sogar noch gelangt. Hey, nein, das gibt's ja nicht. Schau mal, die Schwuchteln. Hey, nein, sorry, es ist immer ultra schwul. Ultra schwul am Anfang. Da ist der Wichser. Hier durch sollte im Moment nicht mehr laufen. Zieht doch rüber. Oh shit, hure verkackt. Ja. So, da ist auch mal markiert, genau. Schön. Oh, was da ist, kommt schon wieder einer. So. Ja, ich sehe, ich nehme mir doch ein bisschen zu viel Zeit für die Gespässe. Mal schauen, ob wir da irgendwie sinnvollerweise hintendurch kommen zum C. Weil die Kollegen werden dort scheinbar ständig abkassiert bei meinen. Ja, dort ist einer gewesen, ja. Oh shit, geile Sieg. Nein, scheisse, das war ein bisschen hoch. Ja, das ist natürlich immer eine gute Taktik, wenn man sich selber umbringt. Ja, nein. Also ich muss sagen, die Map gefällt mir wirklich gut. Weniger gut gefällt mir, dass ich hier noch keine Ahnung habe und dass wir hier recht abkassiert werden von diesen Gegnern, die doch ziemlich rumhocken scheinbar. Komm schon, Bürstli. Ich bin da gar nicht sicher, was hier abgeht. Ah, schau jetzt, der geht ab. So, sorry fürs Campen, ja. Schau leid. Aber schliesslich wollen wir auch ein bisschen das C verteidigen. Jawohl, geht doch gut so. Oh, ist dort noch einer? Habe ich da irgendwie hinter mir einen gehört? Der ist raufgelaufen, okay. Missile ready for launch. Das ist da oben eventuell einer, nein. Schnell hier rein gehen zischen. Mal auf den Tisch liegen. Friendly Predator missile inbound. Und da wartet hier schön, ha? Ja, gleich verwütscht. Schnell schauen. Oh, shit! Siehst du, jetzt ist er markiert von meinen Schüssen. Wie geil ist das denn? Losing Alpha. So, mal den Heli rausheben. Friendly Cobra inbound. Okay, ah, scheiße. Ein bisschen zu wenig schnell gemessert. Ich bin noch ein bisschen verunsichert. He? Weißt du, irgendwie hocken die konstant dort hinten. Securing Alpha. So, immerhin einen markiert. Oh. UAV online. Ah, Hurenlei geschossen, das gibt's ja nicht. Wie kann man sich nur so vercampen dort hinten? Hey? Hey, nein, da ist ja die ganze Familie anwesend. Securing Bravo. Ja, das wird nicht so, hä? Oh, schau. B secure. Hey, nein, das ist ein harter Kampf hier. Shit, shit, shit. Ja, eben. Eher eine bescheidene Leistung, die ich hier vorzeige. Bin hier auch gerade ein bisschen orientierungslos leider. Care package on the way. Ah, wobei, dort ist es C, hä? Da ist ein Gegner, ja. Ich muss jetzt auch anfangen dropshotten. Ah, es ist schon ein bisschen ein Vorteil. Losing this fire. Also, da kann man scheinbar auch ein bisschen unten durch. Securing Charlie. Schnell schauen, ob uns das etwas bringt. Ja, schau dort oben das Käibli. Charlie. Ja, wir werden hier übelst zurückgedrängt, das muss ich einfach schon sagen. Sind wir hier komplett dominiert haben. Alpha secure. Meine Baller-Skills sind äußerst bescheiden. Was soll das mit dieser ganzen RPGs, Jungs? UAV recon ready for deployment. So, machen wir halt doch ein bisschen liegend Action. Oh, okay. Also der hat genau durchgewartet, hä? Frechheit. Losing Alpha. Oh ja. Gut. Ist klar gewesen. Irgendwie hat man immer das Gefühl, dass man abkassiert wird. We're being dominated. Take those positions. Weißt du, was geht mit denen? Ganz offensichtlich. Was haben die eigentlich das Gefühl? UAV recon Sie können ausbreiten, wie sie wollen. Inbound. Scheiß Heli, scheiß Heli, scheiß Heli. Hey, nein. UAV online. Also, gescheitest schnell ein bisschen ins Gebäude. Ich habe gesehen, sie sind hier unten im Gang. He? A secure. Nein, bis jetzt noch nicht gerade. Mal dort ist so eine, glaube ich. Dann sind, glaube ich, Kollege auch. Oh. Uiuiuiuiui. Da ist ja einiges los. Da ist auch gerade einer gestorben. Ziehen wir gescheiter grad mal hinten durch. Ja, das ist... Oh. Ja, das ist nicht wirklich gut gewesen, hä? Nein. Eventuell hätte ich doch auch mit der MP7 sollen spielen sollen. Ja, ich hoffe, ihr habt etwas über die Map können lernen. Mir hat sie auf jeden Fall sehr gut gefallen. So vom ganzen Design und Tibet und auf den Bergen und so. Sehr stimmig gemacht. Schöne zusammen.